Bittgebet bei Kummer und Trauer. Allahumma inni abduka ibn abdik, ibn amatik, nasiyati biyadik, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qadauk, as'aluka bikulli ismin huwa lak, sammayta bihi nafsak, au anzaltahu fi kitabik, au allamtahu ahadan min khalqik, أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. O Allah, ich bin dein Diener, der Sohn deines Dieners und der Sohn deiner Dienerin. Du bist Herr über mich, deine Entscheidung über mich wird immer ausgeführt, und deine Bestimmung über mich ist gerecht. Ich bitte dich mit all deinen Namen, mit denen du dich selbst benannt hast oder die du in deinem Buch herabgesandt hast oder die du einem Diener der Geschöpfe lehrtest oder die du mit deinem verborgenen Wissen bei dir aufbewahrst, dass du den Koran zum Frühling meines Herzens, zum Licht meiner Brust, zur Beseitigung meiner Trauer und zum Schwinden meines Kummers machst. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. O Allah, ich suche Zuflucht bei dir vor Kummer, Trauer, Unfähigkeit, Trägheit, Geiz, Feigheit, der Last von Schulden und der Überwältigung durch andere Leute.